Organisation des Verkehrsverkehrs, die Überleitungsstörung des Landschaftsverkehrs ist behoben, die S-Bahnen zum Verkehr wieder aufgehoben. Allerdings kommt es noch zu Verspätungen, die teilweise Zugausfälle des weiteren Verkehrsbeziehungen der S1 30 Flughafen, weiter Richtung Hauptbahnhof, Gleis 27 bis 36, sowie Schulenwerte bis Starnberg Stuttgart. Wiederholen, die Überleitungsstörung des Landschaftsverkehrs des Berufslebens, die S-Bahnen wieder aufgehoben. Allerdings kommt es noch zu Verspätungen, die teilweise Zugausfälle. Des Weiteren beginnt die Linie S1 Freiburg Flughafen mit weiteren am Hauptbahnhof Gleis 27 bis 36 sowie die Linie S6 bis Starnberg Stuttgart. Bitte achten Sie auch auf die Beschilderung Achtung. Ab Masing Richtung Osten verkehren die S-Bahnen in Folgen S2, S3, S4 sowie S8 ab Ostbahnhof, die S7 ab Südsee. Soweit es Ihnen möglich ist, nutzen Sie bitte auch andere öffentliche Verkehrsmittel, U-Bahn, Bus oder Tram. S4 am Hauptbahnhof Gleis 27 bis 36. Die S3 am Heimatplatz. Soweit es Ihnen möglich ist, nutzen Sie bitte auch andere öffentliche Verkehrsmittel wie U-Bahn, Bus oder Tram. Ich wiederhole, aufgrund einer Oberleitungsstörung in der Stadtstrecke kommt es derzeit im gesamten S-Bahn-Verkehr zu Abweichungen.
Information zum S-Bahn-Verkehr, die Überleitungsführung mit der Stadtstrecke bis zur Route, die S-Bahn zum Verkehr und Wiederaufstieg der Bürger. Allerdings kommt es noch zu Verspätungen sowie teilweise Zugausfällen. Des Weiteren verkehrt die Linie S1 30 Flughafen Gleis 27 bis 46 sowie die Überleitungsführung mit der Stadtstrecke von den Bürgerstellen, die S-Bahn-Verkehrsräder auf den Spiegelweg